Ich hasse diese Jahreszeit. Es ist weder kalt, weder noch warm. Es ist einfach nur scheiße. Ja, das stimmt einfach. Früher, da hat man sich wenigstens auf einen Winter mit Schnee freuen können. Aber was ist jetzt? Jetzt ist es einfach nur nass, feucht, scheiß Arsch, kalt, Alter. Einfach nur ein Dreck. Auf Weihnachten freue ich mich auch nicht, weil Weihnachten ist einfach der volle Scheiß. Es gibt weder einen Weihnachtsmann, weder einen Nikolaus, weder ein Christkind. Und um Geschenke zu kaufen, dass ich Geschenke einkaufe oder so, habe ich einfach keinen Bock. Ich scheiß drauf. Weihnachten, das ist immer so ein erzwungener Anlass, dass man immer auf Knopfdruck froh und glücklich sein muss, wenn das Leben einfach scheiße ist. Die Natur ist völlig kaputt, die Gletscher schmilzen, es gibt nicht einmal mehr Wasser im See, es ist einfach alles voll kaputt. Jeder, der was anderes behauptet, der lügt. Das heißt immer, ja, Wien soll die lebenswerteste Stadt der Welt sein. Wo ist es hier lebenswert? Wir haben einfach hier eine überalterte Bevölkerung. Es ist einfach voll lebensunwert, hier zu leben. Und schaut euch einmal unsere Jugend an. Die kennt auch nichts außer Saufen und Kiffen. Früher, wie ich ein Jugendlicher war, wir haben noch was unternommen. Wir haben was gebastelt. Wir haben Fußball gespielt draußen in der Natur. Aber was macht die heutige Jugend? Die sitzt immer nur blöd beklopft vor ihren Bildschirmen und oder kifft oder raucht oder sauft, also völlig krank im Kopf. Und wo ist es hier für Autofahrer schön? Früher hat man einfach sein Auto neben der Straße abgestellt und hat seinen Frieden gehabt. Jetzt braucht man für jeden Scheiß so einen scheiß Parkpickerl. Man kann nicht einmal von einem Bezirk zum anderen Bezirk fahren in Wien und einfach sein Auto in Ruhe abstellen. Da muss man in eine Parkgarage sein Fahrzeug abstellen und eine mega viel Becken dafür. Nicht einmal mehr für die Autofahrer ist es hier fein in Wien. Ja, ich gehe gerade zum Hofer einkaufen. Ja. Ich überlege mir gerade, was ich jetzt einkaufe, aber alle Sachen sind irgendwie total teuer geworden. Ich habe den Zettel verloren, die Einkaufsliste, was ich einkaufen soll für mich und für meine Freundin. Meine Freundin hat mir extra einen Einkaufszettel geschrieben, was ich einkaufen soll, aber ich habe den verloren und jetzt weiß ich nicht, was ich einkaufen soll. Alkohol brauche ich nicht, weil ich habe jetzt schon wirklich sehr lange nichts mehr getrunken und Alkohol tut mir nicht gut. Das soll schön sein. Wenn dir das Video gefallen hat, dann like das Video, schreib irgendein scheiß Kommentar für diesen scheiß Logarithmus, dass ich endlich 5 Millionen YouTube-Abonnenten bekomme, und zeig das Video deiner Schwester, damit ich sie